Hello. Piu. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und heute spielen wir zusammen Happy Wheels. Ich nehme jetzt einfach irgendein top gewertetes Level und wir probieren es aus. Mal schauen, was dabei rauskommt. Ich habe das Game auch noch nicht viel gespielt, ich habe vorher ein bisschen mal geschaut, was ich überhaupt muss drücken muss, aber wirklich einen Plan habe ich auch nicht. Ich drücke nichts. Was passiert da? Ich habe nichts gedrückt. Was? Ah, da kann ich das Kind verräumen. Yes! Okay, aber jetzt habe ich ein Problem. Ah, fahr schneller! Okay, ich nehme an, da geht es einfach darum, dass du irgendwie überlebst. Probieren wir Jetrun Snow Forest. Kill your son here. Warum muss ich meinen Sohn immer töten? Jo, easy, machen wir es halt. Wow! Was passiert da? Ich habe keine Arme! Alter! Alter, was geht da ab? Jo, wirklich, oh Gott! Alter, schau mal, das ist einfach nur noch eine Leiche. Also ich muss da wahrscheinlich irgendwie da drüber kommen, ohne zu sterben, logischerweise. Ja, fuck. Schau mein Herz! Das lebt noch! Los, Herz! Gib mir mein Herz zurück. Also ich darf irgendwie nicht gegen vorne führen fallen, allzu weit. Nein, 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 Kollege. Nein! So schwer kann doch das nicht sein, so ein Jetrun heisst das scheinbar. Okay, nein, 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 du hast den Helm verloren, Alter! Jetzt komm! Das funktioniert. Nein, funktioniert nicht. Ei, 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 ei. Nein, mein Sohn ist schon wieder weg. Aber ich lebe noch. Also töten wir den Sohn nochmal. Das hat uns vorher Glück gebracht. Und los! Nein. Hey, das ist im Fall noch schwerer. Bin ich schon tot? Jetzt schaffen wir das. Du musst einfach schön die Balance halten. Immer schön ganz fein die Balance halten. Dann funktioniert das. Ich weiß, wie das geht. Yes! Halt Balance, halt Balance. Kill das Sohn. Jetzt, komm, komm, komm. Du brauchst keinen Helm, du brauchst keinen Helm und keinen Sohn. Ein Kopf bräuchtest du wahrscheinlich. Ich hätte es fast geschafft. Yeah! Wieso habe ich das geschafft? Ich kann nicht einmal mehr Kopf gehabt. Time Bomb Run, das tönt gut. Ah! Du musst ja riesig vorwärts machen. Ich kann mich ja selber umbringen. Es muss doch zu schaffen sein. Okay, fuck, fuck. Ah. Mach's Glas kaputt! Mach's Glas kaputt! Schau mal, der hat nur noch einen verdammten Fuß. Das ist ja richtig unheimlich. Rückwärts, schneller. Oh Gott, die Bombe explodiert irgendwann. Ich schaff's eh nicht. Oh je, meine. Nein, die Bombe explodiert eh gleich. Komm! Ich komm nicht raus. Was jetzt ganz wichtig ist, ich muss direkt hier in den anderen Raum reinfahren. Führen, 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 führen. Fahr doch! Hey, der Typ regt mich auf. Alter, du fährst auf deine eigenen Beine. Nein, jetzt fahre ich dann wieder über die Beine drüber. Ah, wenigstens lassen wir die Beine liegen. Das ist schon mal eine gute Sache. Schau, da kannst du nichts mehr machen, wenn du über die verdammten Beine drüber fahren tust. Ja, yeah, das Level ist nicht für mich. Can you survive? Oi, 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 oi. Was passiert da? Was ist das für eine Bombe? Fuck! Okay. Funktioniert! Easy! Rope Swing. Also da drauf gehen und jetzt muss ich mich heben. Und dann hier heben. Gut! Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wie komme ich da durch? Heb dich doch! Also der Typ hier nennen wir jetzt Paul. Und auch Paul muss sich an diesen komischen Dinger hier heben. Und dann im richtigen Moment loslassen. Ah, Martin! Ich weiß nicht, ob ich den Paul soll toll finden. Ich weiß es wirklich nicht. Aber immerhin hat er einen Helm an, weil Sicherheit geht vor. Jetzt muss ich mich an diesem Speck hier heben. Yes! Komm, Paul, wir schaffen das. Wir schaffen das! Komm, Paul! Nein, so knapp! Päule macht das schon. Dort unten ist, glaube ich, das grösste Problem. Yes, gut. Jetzt muss ich nur den Dings hier verwutschen. Yes! Und jetzt mit genug Tempo, wir brauchen nur einen Arm. Direkt! Wie gesagt, Sicherheit geht vor. Spielen wir noch so einen Rope Swing. Was passiert da? Was haben wir da für Charaktere? Was läuft mit dem? Indiana Jones. Der Samichlaus, okay. Das ist ein Dude mit einem Pogo-Stick. Ja, wir müssen die Frau nehmen. Okay, wir müssen die Frau nicht nehmen. Ah, jetzt habe ich mich. Okay. Und los. Komm, schön durchschwingen. Ja. Oh, schau mal, der hängt mit seinem Arsch dort. Das ist sau schwer, um dort wirklich reintreffen. Jetzt. Jetzt ist perfekt. Jetzt ist perfekt. Jetzt ist nicht perfekt. Komm, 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 komm. Ich sehe richtig scheiße aus mit dem Helm. Ja. Oh, fuck. Long Bottle Run. Da muss ich dann auch einfach balancieren. Schau jetzt, im ersten Versuch, im allerersten Versuch. Das Kind verliert schon Bein und alles. Im ersten Versuch durch. Komm, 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 komm. Oh! Yes! 99% impossible. Ja, das sieht ziemlich unmöglich aus. Okay, Hampen. Yes! Der Hampen und ich haben es geschafft im zweiten Versuch. 99,9% impossible. Glaube ich auch nicht. Okay, vielleicht schon. Also Hampen. Konzentration. Wir müssen hier drüber gumpen. Und sterben. Okay, ich muss irgendwie die blöden Dinge dort auslösen. Und nicht dabei sterben. Okay. Ich komme nicht weg. Komm, komm. Der lebt noch, der Dude lebt noch, aber irgendwie steckt er fest von diesen Harpunen. Vielleicht, wenn ich loslasse. Komm, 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 Hampen, komm, Hampen, komm, Hampen. Yes! Zum Abschluss machen wir noch eins, das heisst Reverse Spikefall. Was genau muss ich da machen? Ich muss, glaube ich, so gerade wie möglich rauf. Also machen wir noch eins. Spikefall 1. Der Paul kann das. Was muss ich da machen? Down here. Aha, so jetzt. Zack. Und das war's gewesen. Level geschafft. Das wird ja mega eng dort unten. Wie will ich das schaffen? Paul, komm. Vollgas. Und jetzt los, los. Scheiße, dann sind wir zu weit. Jetzt Perfektion, look. Zack. Und that's it. Level geschafft. Nein! Jetzt, das könnte sein, das könnte sein, das könnte sein. Ah. So, ich brauche ungefähr so viel Tempo und das sollte es dann sein. Los, los und Victory. So, das war's für heute. Ein recht crazy Spiel, aber ich kann mir vorstellen, dass wir dort noch einigen Spaß werden zusammen haben. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Nein, ich brenn! Ich brenn selber! Nein! Okay, so viel Flammenwerfer ist scheinbar keine gute Idee. Aber wer hat gesagt, es muss eine gute Idee sein, um das zu schaffen? Ich zünde einfach am Schluss alles an, wenn ich alle auf einem Haufen habe. Kommt da an, die blöden Schöfli! Kommt da an! 3, 2, 1, BOOM! Nicht eins! Die Konstruktion ist absolut nicht gut. Wieso kompliziert, wenn es auch einfach geht?